Ich bin so ready. Ich bin so da, Digga. Ich bin so da. Ich werde jetzt alle weg machen. Okay. Komm, mach mal ready hier jetzt. Let's go, guys. We will win. Man muss die Leute am Anfang motivieren. Ja. Ja. Er ist auf meiner Seite. Okay, los geht's. Ich mach sie alle kaputt. Ich mach sie alle kaputt. Schade. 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 Ach, Digga. Super. Scheiße, Digga. Du darfst dich nicht bewegen. Oh Gott. Oh Gott. Er musste nachladen. Was soll ich sagen? Don't move when you... ...when you shoot. Oder du bist der schlechteste Vorausgänder, den die Welt je gesehen hat. Bleib hier einfach stehen. Komm, trau dich! Egal, ich hab einen Kill. Eigentlich muss ich hier jemanden mit einer Dingensinn stellen. Ja, ist gut. Oh mein Gott, hab ich mich erschrocken! Du schwanzst mit deiner blockierenden Sicht. Weil ich der Beste bin. Weil ich der Beste bin. Weil ich der Beste bin. Vorsichtig! Komm raus! Letzter Leben der Verbündeter. Noch 30 Sekunden. Hedda! Ich hab ihm Hedda gegeben. Er geht was essen. Viel guten Hunger. Ich bin der Beste Spieler der Welt! Nein! Du musst es machen! Nein! Nein! Ich bin der schlechteste Spieler der Welt. Ich gegen 5 auch, okay. Was? Was soll ich machen, Digga? Von mir so. Ich hab kein Geld. No. Ich scanne voraus. Digga, es ist kein Schwanz bei A. Ja, natürlich sind sie bei A. Ey, Mann, ich bin so ein schlechter Spieler! Na, wo verstecken sich denn alle? Letzter Leben der Verbündeter. Oh mein Gott! Warum erschrecke ich mich immer so, Digga? Ich will in meinen Streamern schauen. Ich habe so krass zusammengezuckt, glaube ich. Oh shit, Digga. Hier kommt jetzt jeder. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Voll gut. Voll gut, Digga. Letzter lebender Verbündeter. Spike in Mitte. Ich bin der Beste, Digga. Ja, ich bin der Beste. Ja, ich bin der Beste. Mensch, Marc, ey. Es gibt keinen Plan. Es gibt keinen Plan. Ich bin der Beste. Letzter lebender Verbündeter. Ich bin der Beste. Ich bin der Beste. Nein, da geht's! Das ist so... Danke! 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 Bro, du musst doch sneaken! Warum ist dieser Vorbeeren denn so gut, Digga? Jetzt haben wir verkackt, oder? Es gibt bis 13, ja. Ich weiß nicht, Digga. Who should I choose? Spectre! Guys, we want to go be! Now come with me! Scheiß Arschlöcher. B ist viel klüger, Digga. B ist viel klüger. Auf geht's! Digga, guck mal, wenn ich jetzt eine Spike hätte, wäre ich durch. Das stimmt nicht! Ich kann nicht! Du denkst nicht. Ein Gegner ist tronker. Was ist denn die Ritze? Yes! We had a fucking fist! Maker! Digga, we have to win! We have to win! We have to fucking win! Start! Arsch! Digga, we have to win! We have to win! We have to win! Hey, checker Ben! If we win this, I'll buy you ice cream! Okay, yeah! Start in death! Will ich noch ernst machen? Alles klar! If we win, I'll buy you ice cream! Okay, okay, okay! Concentrate! Shit! Shit! What? What? Nur Eiscream für mich, wenigstens bin ich MVP, Digga. Wenigstens bin ich MVP. Aber an der Stelle verabschiede ich mich. Wir sehen uns wahrscheinlich morgen beim nächsten Stream. Ciao.